Jeder Superheld wie Superman braucht einen Begleiter wie Krypto. Hat dein Hund es drauf? Geruchssinn. Kann er einen Snack kilometerweit erschnüffeln? Ausdauer. Hat er Unmengen an Energie? Tapferkeit. Ist er mutig wie ein Löwe? Sie jagen nicht nur ihren Schwanz, sie jagen auch Bösewichte. Jeder Hund kann ein Held sein.